Jetzt geht's nämlich los und zwar begrüße ich euch ganz herzlich zu der Pre-Show. Und zwar heisst sie heute am Abend „Weihnachtslieder mal anders“. Und wir haben zwei Teams, die gegeneinander antreten. Ich kann mal raufkommen, Sunday Night Community, die Vanessa, die Lea und der Noah, ein bisschen älter als sonst. Und dann haben wir drei Vocals und sie werden gegeneinander antreten. Der Preis ist folgender: ein recht grusig aussehendes Clementinli. Und zwar werden sie gegeneinander spielen. Und zwar, ganz ehrlich, gibt es irgendwann überhaupt zu früh, wenn es um Weihnachtslieder geht? Und heute werden wir ein Spiel spielen, wo wir die berühmtesten Klassiker von Weihnachtsliedern werden Strophen einblenden auf der LED und sie werden raten, was für ein Weihnachtslied das ist. Wir haben es aber ein bisschen schwieriger gemacht. Wir kommen ein bisschen von einer anderen Seite heute Abend. Und zwar haben wir die berühmten Weihnachtslieder übersetzt. Also wenn es Englisch berühmt ist, haben wir es auf Deutsch übersetzt. Und wenn es Schweizerdeutsch berühmt ist, auf Englisch. Wir spielen gerade mal jetzt eine erste Runde. Und zwar werde ich es immer vorlesen und es wird eingeblendet mit dem ersten Spiel, mit dem ersten Lied. Und zwar geht das folgendermaßen: „Oh, all die Lichter leuchten überall so hell“, Klammer auf, „so hell, Baby. Und der Klang von Kinderlachen erfüllt die Luft. Oh yeah. Und jeder singt, oh yeah.“ Ja, was haben wir da? Santa Tell Me. Falsch, du darfst Clementine wieder anlegen. Santa Coming to Town? Auch falsch, du darfst wieder anlegen. Wir haben hier den Pede. Pede, was ist es? Jingle Bell Rock. Auch falsch. Du darfst auch noch anlegen. Wir lesen noch den Rest von der Strophe. „Ich höre die Schlitterglocken läuten. Santa, willst du mir nicht das bringen, was ich wirklich brauche? Yeah, oh, bringst du mir bitte mein Baby zu mir?“ Santa Baby. Falsch, auch falsch. Haben wir noch ein Raten? Weil das ist alles, was ihr bekommt. Ich kann es leider nicht singen, aber wir haben da noch einen Rat, wir haben noch einen Rater. Er behauptet „All I Want for Christmas“. Und das ist richtig! „All I Want for Christmas is You“ von der Mariah Carey. Okay, Runde 2. Runde 2. Sind ihr ready? Runde 2. Der Text ist folgender: „Ich wünsche dir ein frohes Weihnachtsfest. Ich wünsche dir ein frohes Weihnachtsfest. Ich wünsche dir ein frohes Weihnachtsfest.“ Mega, ja, irgendwie kreativ. I Wish You a Merry Christmas. Falsch. Aber hier kommt es auch vor. Und der Schluss wäre „aus tiefstem Herzen“. Holly Jolly Christmas. Auch falsch. Man muss sagen, „aus tiefstem Herzen“ ist leider falsch, weil es wäre „und ein frohes neues Jahr“. Feliz Navidad. Feliz Navidad! Wir haben somit 1:1. Wie fühlt es sich an für euch Vocal, die eigentlich müssen gut in dem sein, dass ihr Gleichstand sind mit so Laien dort hinten? Du, da ich die Songs nur singen kann und keine Ahnung habe, wie es heisst, ist voll okay. Das ist das Problem, das ist das Problem. Wir spielen Runde 3. Und zwar gehen wir gerade zum nächsten Lied. Ich lese euch wieder den Text vor. „Frohe Weihnachten, ich packe es ein und schickte es.“ Jingle Bells. Falsch. Falsch, aber gut probiert. „Mit einem Zettel, auf dem stand: Ich liebe dich. Und ich meinte auch.“ Christmas. Last Christmas. Last Christmas von Wham! Ihr seid am Verlieren. Vielleicht müssten wir sie singen lassen. Was denkt ihr? Alright, nächste Runde. Nächste Runde. „Ich träume von einer weißen Weihnacht. Genau wie die, die ich früher kannte.“ Dreaming of a White Christmas. Ja! Driving Home for Christmas. Driving Home. Falsch, falsch. Nochmal anlegen. Nochmal anlegen. White Christmas. White Christmas! Sie hat gesagt, „I'm dreaming of a white Christmas“. Ganz geschwind, vielleicht Lea, was ist dein Lieblingsweihnachtslied? Oh, das kann ich nicht sagen. Gibt's keins? Sicher so ein Berndeutsches irgendetwas, oder? Das ist ein Guilty Pleasure. Ah, okay. Mariah Carey. Okay, sorry. Okay, Mariah Carey zählt auch. Wir kommen zum letzten. Und das machen wir jetzt so, dass es ist umgekehrt. Ein schweizerdeutsch berühmtes Weihnachtslied. Sind ihr ready? Also, nicht. Ich lese es euch vor. „It always tastes good when someone is baking.“ Zimmetstern. Zimmetstern! Das ist richtig. Und somit gehen unsere Vocals. Ihr habt euch den Platz verdient. Euer Preis ist nichts weniger als ein Clementinli, das ihr mitnehmen dürft. Und danke euch vielmals fürs Teilnehmen. Wir gehen